Die besten Skiläufer der Welt, die gefährlichste Rennstrecke, die unglaublichste Action, der atemberaubende Film, Willi Bogners Feuer und Eis. Ich bin heute als Fotomodell für Skimode engagiert, obwohl ich in Sachen Skifahren eine absolute Neite bin. Für die Amerikaner sind ja alle Schweizer Superskifahrer. Musik Musik Oh, das gibt warme Füße. Was soll das? Du meinst auch nicht, wo es durchgeht. Feuer und Eis. Fire and ice, shining in my sight. Fire and ice, now it's one more world. Fire and ice, she always calls her love again. Until she burns a wall. One on one. Fire and ice, fire and ice. Susie Chaffee, John Eaves, in Willi Bogners Feuer und Eis. Titelsong Fire and Ice, gesungen von Marietta, komponiert und produziert von Harold Faltermeier. Soundtrack erhältlich auf CBS-Schallplatten und Musikkassetten.